Da ist ein Auto! Das ist ein Auto! Ich hör's. Der fährt eiskalt über Offroad. Wo ist der? Der hupt auf dem Feld. Ich bin im orangenen Haus. Nördlich von mir. Ich bin im orangenen Haus. Man kann die Spuren dann noch leicht sehen. Ich höre den. Scheiße! Ich will den unbedingt haben. Ich will den unbedingt snacken. Ich will gar nichts. Ich will hier lebend rauskommen, Alter. Es ist mir egal, Alter. Ich will den jetzt snacken. Ja, wie denn? Ja, wenn ich jetzt den Fahrer sehe, dann knall ich den einfach eiskalt ab. Womit? Der hat gerade mit der M107 auf mich geschossen. Das ist eine übelst großkalibrige Auf dich? Sniper. Ja. Ich weiß ganz genau, der Schuss war übelst nah bei mir. Siehst du das Auto irgendwo? Ich bin hier gerade. Ich sehe die Rauchspur. Aber Ich weiß nicht, wohin ich gehen soll. Wo bist du denn? Ich bin gerade östlich am Feld von Starry. Siehst du das orangene Haus? Welches? Ja, ich weiß, ja, beim Supermarkt neben der Kirche da. Ja. Ja, da bin ich gerade vorbeigelaufen. Ja, geil. Ist man da sicher? Ja, fragst du mich? Ja, ich meine, ist das weit weg von den Typen? Die sind gerade irgendwo hingefahren. Ich weiß nicht genau wo. Vielleicht haben die Zelte. Vielleicht haben die einen, die waren mit dem UAZ unterwegs und hatten auf jeden Fall eine Sniper, eine große. Ob das jetzt eine AS50, eine M107 oder eine Barrett war, konnte ich jetzt nicht genau erkennen. Aber auf jeden Fall ein großkalibrige Sniper, das war das. Bist du? Ich laufe gerade wieder zum Zelten. Oh nee. Alter. Ich weiß nicht mehr, wo die sind. Oh. Schade. Och Mann. Ich weiß nicht mehr, wo die scheiß Zelte sind, Alter. Ey, warum sind die weggefahren? Beer Trap Test. Ah, die ist zugeschnappt. Hä? Ist was passiert? Nee. Geil. Geile Bärenfalle, muss ich ja mal sagen. Haben die gut hingekriegt. Ich glaube, die haben das extra nur für Bären gemacht. Ja, genau. Die gibt's ja hier auch so mannigfaltig in Daisy. Kann man die auch so mit Schuss auslösen? Geh mal, resette die mal wieder. Du musst einfach näher dran gehen, weißt du? Ach nee, jetzt muss ich da wieder ran. Alter, wie viele Zombies hier sind. Wie geil. Toll, geiler Start. Alter, ey. Der Paul ist hier wieder runtergerutscht und hat sich Knochen gebrochen, ist bewusst. Wieder? Ja, du bist einfach nur ein Bob. Du bist auch gegangen als erstes. Ja, aber ich habe aber nichts gebrochen. Du Bob, ey. Ach, das war alles scheiße, aber die Hälfte hat schon mal. Alter, wo ziehst du mich hin? Ja, irgendwo, wo es offener ist, wo die ganze Sniper gut sehen können. Apropos, ich habe hier die Barrett. Die habe ich, glaube ich, schon mal gezeigt. Alter, der hält die voll locker mit einer Hand, Alter. Was geht denn mit dem, Junge? Chuck Norris, Alter. Wie viel wiegt die eigentlich so in Real Life? Ja, ich wette mindestens mal so 25. Naja, gut, 25 ist zu wenig. Viel mehr, Alter. Wiegt auf jeden Fall ein ganz ordentliches Stück, Alter. Ist schon schwer, so ein Luftgewehr zu halten, das irgendwie so 15 Kilo wiegt oder so. Ah, das hier, das ist ja wohl extrem. Alter, ist das langsam, ey. Aber ein bisschen schneller, als wenn du langsam crouchen würdest. Aber wir laufen jetzt nicht auf offenes Feld, oder? Nee, ich bin gerade hier noch da, also auf derselben Ebene, wo du gerade warst, nur ich ziehe dich ein bisschen weiter nach vorne. Ja, komm, ich lasse ich gleich mal hier ab. Ja, das passt schon. Drop Body. Du stehst bei mir, jetzt bist du wieder. Ey, du bist wieder wach? Nee. Was war das denn? Was war das denn? Du ziehst du die Waffe, rollst dich einmal und legst dich auf den Rücken und jetzt bist du wieder so eine Mongo. Eine Mongo? Ja, wie immer, Alter. Die Zombie-Apokalypse von ihrer guten Seite, ey. Ist echt so. Ah, ist das schön. Mann, ich will Airfield. Ich schön meine Art. Ja, toll. Ich bin schön gemütlich am Lagerfeuer. Lass mal das Lagerfeuer liegt sehen. Ey, wir sind ganz auf der Spitze vom Berg, oder? Das L-A-G-E-R-F-E-U-E-R-L-I-E-D-Lied. Hey, der hat meine Waffe in die Hand genommen. Hä? Ey, der hat meine Waffe jetzt von hinten genommen, hat die auf seinen Schoß gelegt. Oh, das ist voll der Chiller, Alter. Mein Typ. Warte mal, ich mach mal das Lagerfeuerlied an. Ja, das spiele ich im Nachhinein wahrscheinlich ein. So. Warte, ich will das mal hören.
Ach, ist das schön, ey. Das ist voll gemütlich. Ich weiß auch nicht, ich fühle mich voll heimisch. Ein Tag beim Camping ist es immer schön, sich bei einem hübschen Lagerfeuerlied zu entspannen. Das hier heißt das Lagerfeuerlied. Singt das Lagerfeuerlied. SpongeBob kann ja auch Double Time, ne? L-A-G-F-E-U-R-L-I-D-Lied. Darum ist das singt geil, es ey. doch ganz einfach mit Bam Bam Bam. L-A-G-F-E-U-R-L-I-D-Lied. Alter, was bin ich denn bitte für ein Chiller, Alter? Legt ihr schön die As 50 auf den Alter, Sam dreht sich einmal eine Runde. It's kind of magic. Übrigens, die Sandbags und das Zelt, das steht ja einfach nur aus Haben wir gerade Zufall. Wir gefunden. dachten uns so, komm, gehen wir mal auf den Berg, zünden mal schön ein Lagerfeuer an und dann ist hier auf einmal so ein Zelt, da war aber nichts drin. Leider. Boah, ist das geil, ey. Ja, das wäre cool, wenn man die Nacht immer so pennen könnte, wie bei Minecraft. 360. 360. Singt das Lagerfeuerlied. Ach, es ist voll gemütlich. Richtig gemütlich. Ich weiß auch nicht warum. Sam, was, nee, ey. was hast du für eine Zweitwaffe? Zweiter für? Also da habe ich gerade die Flashlight. Also, ach so, normal, also M1911. Achso. So, Achso, deshalb hast du ihm gesagt. so okay, Ja, was sollen wir noch machen? Weiß ich nicht. Die Süßen. Noch ein bisschen das Feuer genießen. Meine Schatzis. Alter, aber in Real Life. Ich hätte mich schon längst erfasst. Was? In Real Life, wenn das echt so wäre, ich hätte mich schon längst erfasst. Aber Ja, ist echt so. Selbst wenn das hier so schön ist, ich würde mich trotzdem erschießen. Das ist echt ziemlich. Ja. Wenn allein schon das Spiel so ein richtig auf, naja, nicht auf den Höhepunkt, aber so richtig krass. Ja, dass es nicht auf den Höhepunkt gibt, das hätten wir jetzt nicht erwartet. Alter, liegt das schön. Hey, wir sind aber noch nicht ganz auf der Spitze vom Berg, gell? Ja, aber hier stand so schön das Zelt, da dachte ich mir, komm. Ich weiß, aber ich wollte nur. Das ist so. Keine Ahnung. Das ist, 20 ey, ich habe so 20 ein kleines Cannabis-Pflänzchen vor mir stehen, so, und du sitzt in einem Paul. Wir haben eins Ich an. habe schön das GPS offen. hast du GPS ich nicht? Ja, ich habe das mit dem Feuerwehr gefunden. Ach, ist das schön. Schlacker. Ja gut. Ist ganz nett. Alter. Das sieht voll behindert aus. Wie macht man nochmal Screenshots? Keine Ahnung, ich mache gerade Aufnahme. Wie geil, ey. Wir haben auch nichts Besseres, nur als die ganze Zeit hier rumzuhängen, ne, als einzigster Spieler. Keine Hobbys, ne? Hehehe, voll gechillt hier auf der Bank. Aber was haben wir? Ein Gillisuit. Ist wieder auf dem Weg Bock nach mehr. Nordwest Airfield. Naja. Ach, jetzt verratest du allen. Ey, der Shibi, der wurde gekillt. Finde ich gut. Jetzt fängt's an zu regnen. Oh, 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 oh. Alter, der haut richtig rein, Alter. Presst es mal vor der Win, Mann. Oh, oh, ruhig, weiter. Ruhig, weiter. Alter. Wer hat denn das hier hingelegt, Alter? Ey, 2 Hunting Knives. What the shit? Ist hier was drin? Alter, Ich lock mich kurz aus. ey, hier muss doch irgendwo ein Spieler sein. Wie gibt mir so viel Loot auf einmal? Ganz plötzlich. Ja, die ganze Zeit nach dem Night Vision am Suchen. Da ist aber nix. Aber Junge, what the fuck? Was geht denn ab? Bitte, ey. Für meine Waffen und auch Munition brauche ich aber nicht. Ist mir zu groß. Voll die raren Waffen. Hier eine Bison. Ne, ist eine AKS. Aber hier, was ist das da? M4A1 Holo. Ach, Holo ist auch kacke. Ne, Holo ist geil, aber ohne SD, Mann. Du hast ja SD. Ich habe eine MG. Brauchst jetzt einen DMR Mac? Nee, man braucht FF4. F. Wie heißt die Scheiße nochmal? FN Fall. Nee, warte mal. Was liegt die FN4 denn? Die habe ich irgendwo hinten Rasen reingelegt.
Nee, hier ist ja noch eine andere. Hier war ja noch einer am Liegen irgendwo. Eine PDW. Hier hat ein anderer Spieler einfach mal alles abgelegt. Da die FN Fall. Da braucht man FN Fall Max für. Und die scheint ziemlich gut zu sein. Also, die ist rar auf jeden Fall. Die gibt's ja nur bei den Heli-Crashs. Very rare. Very rare. Mann. Hammerfett. Ist da unten bei den Barracks was? Nur Munition, wenn nicht. Ah, hier ist auch noch eine PDW. Hier ist noch eine PDW. Was? Alter, das ist ein Spieler. Das ist ein Spieler. Den stack ich mir. Wo ist der? Ja, wo ist der hin? Da. Ich nehme die AS50 raus. Ja, mach. Ich habe irgendwie das Gefühl, läuft der Feuerwehr. Ich habe auch wieder einen Schuss abbekommen. Oder warst du das? Nein. Das Schild ist runtergefallen. Wo? Dieses da links, dieses eine. Ich höre wieder so viele. Ah, ich bin tot. Scheiße. Das Schild ist weg. Ja. Tatsächlich. Scheiße. Ich nehme deine AS50 gerade. Ja, mach. Ist die im LS-Pack? Nee, die hab ich rausgenommen. Ich höre wieder ganz viele Schüsse, Mann. Ach du Scheiße. Das Schild ist echt. Da ist sie den, glaube ich. Scheiße, wo ist der? Setup completed, please wait. Ich bin tot. Oh ne. Scheiße! Ey, keine 5 Minuten. Ja, ne. Oh. Oh, war schön. Auch wenn man alles Scheiße, ey. Wollen wir den Bongo oder abballern? Das war eine bessere Sniper. Das war, glaube ich, eine AS50, der uns abgeballert hat. Fuck. Da ist der. Paul ist gerade aufgekommen. Da ist der. tot? Paul, ich bin gerade in der Aufnahme. Ich sehe den Typen. Der Typ ist auf dem Turm, wo wir auch drauf waren. Ich sehe den. Ich bin gerade nördlich. Hier ist keiner mehr. Der ist auf dem Turm. Ja, super. Ich kann ihn sehen. Wo bist denn du gerade? Am getötet werden. Shit, ey. Wie soll ich denn erledigen? Ich habe von hier keine Chance. Never ever. Never say never. Nein, das ist der Xavil. Das ist der mich auch weggesnackt hat letztens. Hier, dann kill den. Ja, wie denn? Was hast du für eine Waffe? Die Enfield. Ich bin zu weit weg. Ja, dann gehen die da dran. Ich probier's. Oh, ey, ich würde gerne jetzt auf dem DC-Wiki nachgucken. Wie welches Luring die Dingens hat. Die Enfield. Kann ich ja machen. Du magst ja gerne. Das wäre nicht schlecht. Oh Mann, ey, wie mich dieses Scheißdorf aufregt. Kamenka, Alter, kann auch wieder kotzen, ey. Ich sehe den. Der geht runter, glaube ich. Ja, der geht runter. Ich habe meine Chance. Meine einzigste Chance wahrscheinlich. Die Enfield, warte. Stärke sehr stark. Effektive Reichweite 400 Meter. Jo, der ist genau 400 Meter von mir entfernt. Der geht gerade runter. Wenn ich ihn schaffe, erwische ich ihn noch bei der Leiter und kann ihn wegsnacken. Oh, Alter. Komm schon, bitte, ich will ihn nur wegsnacken. Stimmt mit meiner AS50 da. Ich war nicht vorhin sehen. Kommt gar nicht sehen. Ja, vielleicht hat die AS50 einen Rucksack. Also ich meinte, hätte noch eine AK gehabt oder deine Waffe. Kommt, jetzt tötet mich schnell. Komm, der Mr. Plural, der. Eine andere Leiche, der mich gerade weggesnackt hat. Genau der Typ, der gerade runtergekommen ist. Ich hab einen Schuss gehört. Und ich hab einen Sniper-Schuss gehört von der M24, glaube ich. Und einen AK-Schuss. Also vielleicht sind da 2 Spieler. Sind ja vielleicht 2 verschiedene Spieler. Könnte sein. Irgendwie habe ich gerade aus dem Blick verloren. Ich will ihn wegsnacken. Ich habe einen Schuss gehört, der ging genau neben mich. Zickzack. Das ist schlecht. Zickzack. Hinter uns haben wir Schutz suchen. Der Schuss ging genau neben mich gerade. Ja, das ist schlecht. Ich lauf hier einmal rum. Aus welcher Richtung? Von dem Turm da. Ja, dann. Vielleicht sind die zu zweit. Weiß ich nicht. Aber was soll ich machen?
ich hab... Hey, Alter, was soll der Scheiß, ey? Der kann auch wieder ausrasten, Mann. Ja, Kamenka. Scheiße, ey. Hä, was ist das? Hä, meine Sachen sind in der Luft. Nee, das ist Loot, das ist in der Luft. Wo ist meine Leiche? Die war noch... bin nach hier gestorben, oder nicht? Ja, ist auch... Wo sind die Mongols? Ah, da. Fuck, ey. Ich will ihn wegsnacken. Ich hab voll das Verlangen danach, ihn wegzusnacken. Ja, tust für mich. Tust für uns. Ich laufe gerade ein Stück nach vorne.